haben einen Tropfen hin, das habe ich genau gesehen. Wir sind in Dänemark inzwischen. Wie cool! Bonbonland oder Bonbonland. Wenn man durchfährt, wird gefurzt, ja. Ihm gebe ich gleich einen Link zum Video, weil der kommt ja gar nicht auf sein Leben klar. Nee. Toi, toi, toi. Wir glauben alle an unseren Little Batman. Jetzt beuge ich mich einem Wunsch einer Einzelperson in dieser Gruppe. Mahlzeit, herzlich willkommen beim Radio Magazin und einem neuen Video unsererseits. Wir sind in Dänemark inzwischen und wir machen uns jetzt ready und haben gerade gefrühstückt. Sehr schicker Frühstücksraum, sehr schön gemacht, schöne Sitzplätze, schöne Tische und leider ein bisschen drin alles, weil es hier draußen sehr schön ist. Das Meer ist hinter uns, das habt ihr gestern im Vlog gesehen, wo wir hier an diesem Hotel angekommen sind, was wir euch von Ihnen gezeigt haben, wo wir euch den Strand gezeigt haben, wo wir euch alles gezeigt haben. Jetzt schwingen wir unsere Schwellis wieder ins KF und Z und fahren eine halbe Stunde zum Bonbonland oder Bonbonland. Ich nehme immer zwei Bonbons. Ich nehme immer zwei Bonbons. Meistens esse ich nur einen Bonbons. Den Freizeitpark, den wir noch nie besucht haben, wo wir schon ewig hin wollen, der in eurer Moviepark Jahreskarte inkludiert ist. Und warum? Ist eigentlich logisch, weil die gehören zu Parques Reunidos. Das war jetzt ein blöder Übergang. Fahren wir lieber schnell dahin, bevor ich mich noch mehr um Kopf und Kragen gebe. Ja, in einer halben Stunde angekommen. Bang Bang Land. Sind auf dem Parkplatz, stehen ein bisschen weiter hinten. Die Leute haben Bock. Die Sonne scheint, Wind weht. Also es ist eigentlich gutes Wetter zum Freizeitpark besuchen. Ich bin gespannt. Ich erwarte kuriose Figuren, die ulkig sind. So wie das. Drin sind wir. Das war ohne Probleme mit dem Moviepark Season Pass. Wir haben gesagt, jo, dann haben wir einen kleinen Moment, hat geguckt, was sie auf der Kasse tippen muss und dann war das Ganze gut. Hier ist irgendeine alte Tennishalle, wo aber das Bombio 4D drin ist. Von außen komplett besprüht, aber mit Leuten, die Skills haben. Nicht schlecht. Für mich ein bisschen viel bunt. Was ist da? Da kam gerade aus einem Gebäude Nebel und der Rest ist eingehaust. Ich möchte wissen, was das ist. Diese Boote? Das könnte... Gott, wo landen wir denn eigentlich jetzt hier gerade? Ach so, hier wird gemessen und Armbänder angelegt. Das finde ich immer gut, wenn du zentral die Kids misst, einmal geklärt wird, jo, die sind so und so groß und die haben Armbänder dann. Und dann an den einzelnen Attraktionen können die Operator dann schneller entscheiden, ob das jetzt funktioniert oder nicht mit denen. Wir haben noch einen Parkplan hier. Wir machen uns mal eine kleine Übersicht, wo wir jetzt... Okay, wir haben, glaube ich, eine Richtung, in die wir müssen. Hier sind wir jetzt reingegangen und Achterbahn, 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 Rafting, das heißt, das ist die Floßfahrt, die wir gerade gesehen haben und da ist die andere Achterbahn. Alles klar, das ist eine Mission. Okay, wir gehen jetzt einfach links rum. Links rum. Das ist aber ein frecher Wurm, ey. Zierer Berg- und Talbahn, dann Zierer Wellenflieger da hinten, wo man, glaube ich, in den Äpfeln sitzt. Ja, da sitzt man in den Äpfeln und fliegt um den Pilz. Ne, das ist auch ein Apfel dann, ne? Und da ist ein Zierer Force Coaster. Und da gehen wir wahrscheinlich jetzt als erstes hin, weil der des Weges hier lang führt. Und den Rest sehe ich aber auch schon. Aber die eine Bahn macht wohl noch Testfahrten. Wir schauen. Die Bahn hier auf jeden Fall, der Zierer Force Coaster läuft. Also fangen wir damit auch an. Und der Zug ist ein riesiger Hund. Ach nee, man hängt an der Schildkröte und sitzt in Schildkrötenpanzern. Das sah aus wie Äpfel von hinten.
gepupst. Henry, was ist los mit dir? Wir sind die Achterbahn gefahren. Was ist denn das, Alter? Da hast du noch nicht gesehen. So eine Thematisierung hat sich noch keiner getraut. Denn der Henry ist hier der Hund. Wir fahren durch die Hundehütte. Wenn man durchfährt, wird gefurzt. Ja? Da wird erstmal ein Pupsgeräusch. Und Henry ist der Hund, der da auch angekettet ist. Da sind schon ein paar AA-Häufchen und Henry pullert dabei auch noch. Und ist etwas angestrengt. Das ist echt gut, ey. Dann gibt es hier noch Mini-Putten und das ist irgendwie so ein Spiel, wo du Coins reinwirfst und die auf den Achterbahnzug treffen, der sehr gut geworden ist. Also wirklich, da haben sie gute Arbeit geleistet, sieht aus wie das Original hier. Und dann kann man verschiedene Punkte erzielen. Ich glaube, da ist die Station. Ja, hier. Soweit ich das verstehe. Gut, wir gehen aber weiter und gehen auf eine besondere Achterbahn zu. Und zwar ist das Ganze ein Gerstlauer Amusement Rides Eurofighter. Mit der Besonderheit, es ist der allererste Eurofighter, den Gerstlauer gebaut hat, 2003. Mir tun jetzt schon die Ohren weh. Aber ja, sehr cool, endlich jetzt vor dem Ding auch mal zu stehen und mal gucken, wo es da reingeht. Sieht irgendwie schon wieder voll verbastelt aus. Warum vibriert der Lift schon?
Eieieiei. Is dat een leuk, hè? Ja. Ja, is wel. Thank you. Holla die Waldfee, wir sind den Gerstlauer Eurofighter gefahren. Ich frage mich nicht, wie die ganzen Sachen hier heißen. Die haben nämlich alle so komische Namen, die nicht drüber stehen. Ja, dass das der erste ist, merkt man. Also das Ende ist ein bisschen shaky, bam, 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 aber der fährt gar nicht so schlimm, wie ich erwartet habe. Also da bin ich viel neuere schon gefahren, die viel, viel schlechter gefahren sind. Und ich finde das auf jeden Fall stark, dass er einfach so konsequent nur mit der Zweigurtschiene unterwegs ist. Kreisrunder Looping, auch dann nur diese Zweigurtschiene, so minimalistisch. Also das ist ja total verrückt. Wo geht die Uschi jetzt verloren? Oh. Vorsichtig. Hängen die irgendwie da rein. Die fühlt sich jetzt wohl bei dir. Das war jetzt schon anstrengend, ne? Ja. Nee. Nee. Oh, die ist an deiner Uhr. Okay, jetzt wieder absolutes Chaos. Das zieht sich auch irgendwie ein bisschen durch die Vlogs durch bei dieser ganzen Tour, habe ich das Gefühl. Und wir sind den Gerstlauer gefahren. Ja, crazy. Ich finde, das Layout ist jetzt nicht wirklich atemberaubend. Obwohl der Anfang ist ja ganz cool, denn wenn du unten erstmal so lang fährst, dann die Kurve und dann kommt der Loop. Die Bahn ist übrigens auch so einer der neuen heißen Sachen gewesen in einer Achterbahn-Doku, die uralt ist. Da ging es, glaube ich, aber um Millennium Force? Nee, um Top Thrill. Ich glaube, um Top Thrill Dragster ging es da. Und das ist die europäische Antwort auf Top Thrill Dragster. So war das ungefähr in der Doku. Wir haben nur durchgeskippt, weil wir die auch noch mal mit euch zusammenschauen wollen. Und jetzt sollten wir zu Handcutten. Aber genau, eine Sache noch vorher, die auch wichtig ist bei der Bahn. Die schreit wie so ein B&M Floorless Coaster, Inverted Coaster, obwohl das nur eine Zweigurtschiene ja auch ist. Ihm gebe ich gleich einen Link zum Video, weil der kommt ja gar nicht auf sein Leben klar. Und jetzt haben wir uns hier angestellt bei der Hühnerkatze. Nein, das heißt nicht Hühnerkatze. Und das Ganze ist von Gerstlauer ein Spinning Coaster. Mit dem Layout, was zum Beispiel auch, wo habe ich denn gesagt, wo wir es gefahren sind? Six Flags Discovery Kingdom sind wir es gefahren. Und es gibt noch einen zweiten Park, der das gleiche Layout hat. Ich glaube Six Flags Mexico, und hier gibt es das Layout. Und dann war ja gerade diese kleine Unterbrechung mit der Uschi und der Fledermaus, die hier oben aus dem kleinen Loch rausgefallen ist. Es war noch ein kleines Baby. Ja, ich habe die jetzt da in den Busch gesetzt, weil ja, oben ins Loch gestopft, kriege ich die jetzt nicht mehr. Und auf der Bank in der Sonne liegen lassen ist, glaube ich, auch keine Option. Schauen wir mal. Toi, toi, toi. Wir glauben alle an unseren Little Batman. Und ja, jetzt warten wir eben hier auf die Bahn. Hier ist auf jeden Fall eine beachtliche Queue. Wir haben zwei Züge gewartet bei dem Force Coaster eben. Walk On beim Gerstlauer Eurofighter. Und hier geht ein bisschen was. Familienachterbahn ist so eher das, was hier funktioniert. Nicht diese wilden Bahnen und ab 1,40 Meter Körpergröße. Aber wir reden auch von einer Bahn, die jetzt 12, wollte ich gerade sagen, aber 22 Jahre auf dem Buckel hat, ne? Der Eurofighter. Also dafür ist es ja richtig gut dann. Pflegezustand hier ist so lala. Und weißer Bastelkleber haben sie hier viel benutzt, weil die ganzen Figuren, die gehen wir noch so ein bisschen durch, was wir schon gesehen haben, auch sehr interessant sind. Gut, ich mache jetzt mit Ihnen noch ein Foto.
Mal ja, mal nein. Ja Leute, der Spinning Coaster hat es aber in sich. Sehr intensiv, sehr schnell unterwegs. Huiuiuiui, aber lustig. Und jetzt erklimmen wir die sehr hochgelegene Station des Cira Rides Tivoli Coasters. Ist an sich Walk-on, aber ich glaube, wir nehmen die Front Row mit, oder? Wir nehmen die Front Row mit für euch. Ach so, jetzt wird da gerade erst reingelassen in die Gates. Verstehe. Okay. Ja, also wie ihr seht, sind wir ein bisschen weiter oben. Und hier befindet sich die Station. Das ist schon ein bisschen lustig. Leute, was soll ich sagen? Was eine witzige Bahn. Es gibt ja hier noch so eine Schlauchbootrutsche und die befindet sich über so einem See und da hat man einfach so einen Betongraben reingezogen und durch den Betongraben fahren wir mit der Achterbahn.
Ihr kennt das ja von den Marienkäfer-Achterbahnen, diese elendlangen Züge. Und das ist jetzt hier bei dem Ding auch. Es ist kein Marienkäfer, es ist irgendwie Tausendfüßler oder so. Ne? Der hat auf jeden Fall pro Wagen 3 Beine. Und da ist auch schön Speed, das macht richtig Bock. Ja, und dann ist es irgendwie eine etwas schnellere Monorail. Ne? Von der Fahrt. Und zwischendurch verhungert der ein bisschen. Fährt aber 2 Runden. Es gibt ein On-Ride-Foto, da gucken wir jetzt auch gerade alle. Ich kann von hier aus gar nichts erkennen, weil wir auch... Oh oh. Ja, aber irgendwie trotzdem mal was Besonderes hier. Ja. Van Dormen. Victor van Dorm. Victor van Dorm, natürlich. Jetzt beuge ich mich einem Wunsch einer Einzelperson in dieser Gruppe. Und wir wollen nicht sagen, wer das ist. Fledi. Baby Batman. Und was macht die Möwe da? Das ist in der Nähe von dem Busch. Ist aus der Katze von Fledermaus rausgefallen. Es gibt natürlich Coca-Cola Freestyle. Wir sind bei Parques Reunidos. Es gibt aber ein Intermin Rafting und das möchte jemand hier fahren. Und da gehen wir natürlich dann jetzt auch noch hin. Und die Floßfahrt gibt es ja auch noch zu fahren, ne? Ja, Scenic Boat. Gut. Aber ansonsten, dann gibt es hier noch einen Lokflug, der fährt irgendwie in die Mitte von so einem großen Käseberg. Das ist echt ein Käse, ne? Ja. Aber mit Rohren dran, damit das Ratten sind und Käse, ich weiß es nicht. Aber der hat auch Tunnel und alles. Also der Flug könnte interessant sein für Leute, die Flug fahren mögen. Ich nicht. Genau, ein paar Flatrides, Spielplätze, was man so braucht. Das gibt es natürlich alles auch hier noch im Bang Bang Land. Nehme ich auch immer alles mit ins Rafting. Wir sind schon in der Warteschlange. Hier kam ein Tropfen hin, das habe ich genau gesehen. Hallo. Hast du Angst? Ja. Wow. Oh, da kommt was. Schon an meinen Kopf, ey. Dein Kopf? Oh nee. Aber schön hier durch den Wald, ne? Ja, schön kalt. Der ist aber wild. Ach, die spritzen ja auch noch überall, ist ja klar. Ah, nein! Ah, ja, sicher! Ja, sicher. Warum geht man da drauf, wenn man nicht nass werden will? Weil man seine Begleitung mag. Ich hasse sowas. Ist auf Video, der mag mich. Der rahmst dir ein. Was kommt da? Das hat gerade alles doch gespritzt. Erwartet man hier auch nämlich
Nee, das ist sehr schön angelegt und hat einen sehr schönen Pace. Au! Kommt dem Knie dagegen. Das kann der gar nicht mehr. Nee, das... So wie dieses. Ach du heiliger Strohsack. Ja, das gehört hier den Spinnen. Ja. Aragog. Aragog. Und bist du doll nass? Schon? Popo? Nein. Wie kann? Es ist okay vom Nässegrad. Na gut. Laufband ist auch kaum veralkt, ey Leute. Also, ich box die. Voll auf den Oberarm. So. Mein Gott. Das Leben von meinem Sidekick ist manchmal echt ulkig. Wir sind das Rafting gefahren. Richtig cool. Also sehr lang, schön eingebettet. Du fährst so einfach durch den Wald. Sehr schnell unterwegs. Trotzdem wichtige Elemente wie das große Becken, das Wellenbecken, wo man sich auch überholen kann dabei. Es gibt auch den Wassertunnel, Wasserfalltunnel. Es gibt einen Dark Ride Part. Sehr, sehr schön. Nässe gerade auch ideal. Vor uns war einer, der ist so ganz schön nass. Der ist gerade das zweite Mal gefahren. Und also erst haben wir gedacht, okay, vielleicht ist er vom Rafting vom Lokflug so nass. Aber er ist danach jetzt das dritte Mal wieder da reingerannt. Das ist Liebe für den Ride. So, wir müssen auch später noch da lang. Sollen wir da mal einmal. Ja, genau, wir können ja so die Runde gehen, aber dann sehen wir da den Lokflug nicht. Der ist hier. Wir gucken uns bei dem Lokflug mal kurz an, dann gehen wir mal so rum. Also es bringt euch jetzt nicht viel, außer vielleicht den einen oder anderen Shot, den ihr schon gesehen habt. Ich gehe jetzt hier nicht im Busch kontrollieren, ob meiner Fledermaus alles... Nee, ja hoffentlich nicht. Aber wenn du einfach so ein Standard-Wellenflieger-Design von Zierer als Merchandise nimmst, aber der ist echt cool, der Hoodie. Oder Pullover. Mit Stick. Mit Stick? Ja, come on. Ja, man sitzt in großen Ratten bei dem Flum, die ziemlich fies aussehen. Da hinten ist noch ein Wasserspielplatz oder Spielplatz. Was ist das denn hier für eine gesponserte Fake Weber Barbecue-Ecke? Das ist ja lustig. Ja, das ist auch hier alles angegruchtet. Du kannst hier so einen Grill mieten wahrscheinlich. Mal ganz. Joa, Zamperla, Discovery oder wie sie es immer nennen, sieht schon etwas länger verlassen aus, aber das ist in dem Park jetzt hier keine Garantie, wenn das schon länger so aussieht. Ist auf jeden Fall gerade geschlossen. So, wir müssen jetzt einen Shot hier noch machen von dem Eurofighter. Ich weiß nicht, ob von... Ich wollte nur einen, von hier wäre doch ein zweiter. Machen wir noch zwei.
Der Vollständigkeit halber noch gibt es auch noch ein Drop Tower, es gibt eine Reitbahn, es gibt eine Tretmonorail. Also ist einiges geboten und viel Pappmaché. Aber relativ normale Figuren. Also was man so kennt, sind halt dann die Kuriosen, die irgendwie mal irgendwo gepostet werden. Sonst ist das hier alles ganz normal oder ja, eigener Charakterstil. Okay, jetzt bin ich gespannt. Das wird kurios. Die gelbe. Was ist das denn? So Leute, wir sind jetzt auch mal in der Bootsfahrt, denn es fuhr die ganze Zeit leere Boote raus und irgendwie eine orange Lampe hat im Pult geblinkt. Und dann kam es sind alles braune Boote, dann kam ein blaues Boot und da konnten Leute dann einfach wieder einsteigen, ohne dass sich was geändert hat. Da haben wir 3 dumme Hühner hinter uns, die die ganze Zeit nur am Schnattern sind, die ganze Fahrt über irgendeinen Scheiß erzählen. Ein Kind in der Front of House, was sich die ganze Zeit unter der Bank versteckt, um nichts zu sehen, weil es Angst hat. Was ist das für eine schreckliche Fahrt gewesen? An sich ist es ja ganz süß gemacht, aber sehr ungepflegt. Einfache Bewegungen, aber ein überraschender Drop mit viel zu viel Brackwasser. Ja, nett. Nett ist, glaube ich, alles, was man sagen kann dazu. Das war es aber auch. Außer, was noch witzig ist, Lukisch lässt uns jetzt gleich hier raus. Lukisch, oder? Merkt auch nichts. Okay, es war noch nichts so bonbonhaftig in diesem Bonbonland wie jetzt dieser Bonbon-Shop hier, das Schlaraffenland Souvenirs. Wir haben den Pullover gespottet, aber den gab es nur noch in Kindergrößen, beziehungsweise in nicht mir passenden Größen. Das Rafting ist ja auch cool als Cartoon. Ja. Aber dürfen wir jetzt nicht haben, deswegen das gespiegelt? Ach so. Das ist die Ameise. Die war doch gerade hier mit dem Ride. Die Ameisen sind aber auch. Das ist die Bergarbeiter-Ameise. Ja, du hast recht. Natürlich habe ich recht. Zeug alles dabei. Schraubenschlüssel, Säge, Hammer und hier mit Nagel wegziehen und natürlich meinen Schraubendreher. Sieht ein bisschen komisch aus. Ja. Du musst deine Baustelle ich muss die Baustelle auch absperren, damit es keiner sieht. Und ich denke, dann können wir loslegen. Ich brauche keine Erbsen, danke. Ich bin bereit. Was muss ich denn reparieren? Ach, das ist noch eine Trommel. Eine Trommel. Achtung, Die Trommel musst du reparieren. Achtung, ich mache eine Baustelle auf. Was kann ich denn hier reparieren? Den Hotdog? Und? Nee. Achtung, Achtung. Ich richte jetzt die Baustelle ein. Oh, mein Werkzeug. Hier ist gerade noch jemand komplett eskaliert. Wir haben das Maßband gefunden. Wie cool ist das? Wie cool. Ist alles süßer, wenn das ein Gesicht hat. Deswegen habe ich auch eins. Ja. Jo, das war jetzt mit unserem Besuch im Bonbonland. Und jetzt erwarten uns 5,5 Stunden Autofahrt. Wupp, wupp. So ist das manchmal. Aus Dänemark raus wieder nach Deutschland. Und der Grund, warum wir zurückfahren, ist morgen. Aber das seht ihr dann wahrscheinlich, eventuell, bestimmt. Oder im monatlichen Daily Vlog.
weiß ich nicht, entscheiden wir noch. Der Vlog jetzt hier ist noch nicht zu Ende, denn wir werden auf jeden Fall euch noch mitnehmen, was noch so passiert, wo wir noch drüber fahren, wo wir vielleicht irgendwelche Mauten bezahlen. Mauten? Mauts. Mauts. Und vielleicht gibt es heute Abend noch was zu essen und so weiter und so fort. Wir sind ja schon ein bisschen unterwegs. Es ist zermürbend. Absoluter, weiß ich nicht, ich schieb's mal auf Urlaubsverkehr, weil so schlecht Autofahren und das so in so hoher Stückzahl, es ist sehr bezeichnend und es ist natürlich die Ferienzeit. Wir haben uns das auch anders gedacht und hätten das anders gemacht. Und es ist Freitagnachmittag. Ich habe echt, das ist glaube ich so ein großes Problem gerade. Ja. Aber irgendwo haben sie sich jetzt auch wieder hier vor uns wahrscheinlich zerlegt. Aber das wundert mich auch nicht so, wie die fahren. Vor allem ist da Ioniq Brillenschlange vor uns, der einfach denkt, ich fahre, blinken berechtigt zum Fahren. Ist mir egal, ob das passt. Ich fahre die ganze Zeit rein und raus. Er ist immer noch vor uns seit einer Stunde. Also viel gebracht hat es jetzt noch nicht. Und auch andere Kandidaten hier. Also es ist wirklich zermürbend. So. Der erste Stau eben hatte keinen Grund. Außer zu viele, zu unfähige. Aber da war einer, so ein Gigaliner, den kann man übersehen. Das sind ja sehr kleine Lastkraftwagen. Da ist einer einfach mal gegengefahren und hat da ein bisschen was kaputt gemacht. Herzlichen Glückwunsch. Also das war nicht der Grund, dass das nämlich neben uns passiert. Ja, ist halt blöd, wenn man meint, man müsste rechts über einen Standstreifen überholen und dann noch kurz vorher einscheren. Da sieht dich keiner im toten Winkel. Honk, ey. Und jetzt sind wir schon, also es läuft die ganze Zeit schon eher nicht. Jetzt stehen wir schon wieder fast. Eben war aber auch schön, als es dann kurz vorm Auflösen war, links war alles noch am Bremsen und Rückstau und rechts war kein einziges Auto, nicht ein einziges Auto. Auf, weiß ich nicht, 3 Kilometern. Sollte man vielleicht auch drüber nachdenken, alle Spuren zu benutzen, dann hätte man auch ein bisschen mehr Platz zum Fahren. Das ist wirklich anstrengend. 29 Grad scheint den Leuten auch ein bisschen auf den Kopf hier. Liebels, wir haben es geschafft. Es war eine Katastrophe und ein Graus. Wir sind in Bispingen angekommen. Hier übernachten wir. Das Zimmer seht ihr jetzt gleich.
Wir schnabulieren erstmal ein bisschen Brot mit Tzatziki, dann kommt das Essen und wir quatschen gleich nochmal in Ruhe. Ja, ich muss erstmal ankommen. Bis Pingen. Wow! Echt schick, auch das Bad, ne? Gibt's ein Klo? Ja, es ist aber versteckt. Oh, das ist Bahnhofsklo. Das ist aber sehr reinfummelig. Ja, aber schicki. Jo! Und das in Deutschland? Wahnsinn. Und an ist der auch noch. Was? Nee, das macht keinen Sinn. Nee. Das macht Haben wir uns verfahren. Tisch mal eine Koller rein, ne? Kannst du mir sagen, haben wir genug Klopapier? Wir hier im Hotel oder wir privat? Hier im Hotel? Ja, also hier sind 2 Raum. Geil! Jawohl! Da hat aber jemand bei Corona zugeschlagen. Also nächste Pandemie nehme ich hier ein Zimmer wieder. So, wir haben wirklich sehr gut gespeist und wir sind ja jetzt hier im Bispinger Hof und wir sind in Bispingen am Battlecard schon vorbeigefahren. Habe ich auch erst vor kurzem ein Video zu gemacht zu dem Franchise-System-Modell von Battlecard, wie das funktioniert. Und Snow Dome ist hier. Snow World. Snow World? Ja, Snow World. Ihr wisst es besser, die Kommentare gehören euch. Und beim Check-In wurde mir gerade schon gesagt, Flyer-Alarm von Heidepark Soltau, der Wildpark Schwarze Katz war der Wein in Zell an der Mosel. Der ist echt gut. Und der Serengeti Park, da haben wir auf dem Weg, auf dem Feld auch ein Auto gesehen vom Serengeti Park. Und wir sind jetzt in Bispingen. Warum sind wir jetzt nicht irgendwie nach Hause durchgefahren? Wir fahren morgen noch von hier knappe 2 Stunden 1,45 nach Minden in den Potspark, denn dort eröffnet eine neue Achterbahn, Saus und Braus von Art Engineering. Und da werden wir morgen noch hinfahren, bevor es dann in die Heimat geht. Und dann haben wir quasi Opening Breakdance 5 Hus Park Attractions verbunden mit Opening Shuttle, Launch, Coaster, Art Engineering im Potspark. Dafür waren wir on the run und haben dann so einen kleinen Schlenker über Stockholm gemacht, wie man es halt macht. Man kennt es nicht anders. Es geht die ganze Zeit fleißig weiter. Auch heute bleibt das Telefon nicht ruhig. Und ja, ansonsten sind wir, glaube ich, durch. Ne? Ich glaube, Potspark packen wir mit in den monatlichen Daily Vlog, weil das morgen nicht so einen normalen Vlog gibt, sondern ist halt Opening mit Geplänkel davor, Geplänkel danach, Geplänkel dazwischen. Es wird ein Einzelreview zu der Bahn geben. Das ist auf jeden Fall schon online, bevor ihr das hier seht, weil die Can America Tour ist noch nicht durch, die läuft noch, beziehungsweise jetzt, wo wir unterwegs sind, habe ich auch weiter daran geschnitten, damit ihr das überhaupt sehen könnt. Scandi Tour 2, das ihr gerade gesehen habt, ist dann mit quasi durch und die Sonne geht unter, es ist ein bisschen usselig geworden und wir haben noch einiges an Fahrt vor uns, bis wir zu Hause sind, aber ich sag mal so, mit der Tour sind wir durch. Dafür, dass wir eine Woche Vorlaufzeit hatten, ist es ganz gut gelaufen, haben kleine Fehler sogar gut korrigiert, haben neue Sachen gesehen, sind tolle Bahnen gefahren, die wir schon kannten, sind tolle neue Bahnen gefahren, haben vielleicht noch das eine oder andere offen. Ja, also Skandinavien, immer wieder schön, hat echt extrem lang gedauert, wieder hier hochzukommen, beziehungsweise waren wir zwischenzeitlich, glaube ich, 2-3 Mal in Dänemark. Aber jetzt bis nach Schweden haben wir es nicht geschafft gehabt. Und zwischendurch waren wir auch in Finnland. Das haben wir auch zwischendurch mal gemacht. Von daher, das passt alles. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen gute Unterhaltung. Die Vlogs, ich habe das Gefühl, es waren vielleicht ein bisschen zusammenhanglos oder so, aber das passt, glaube ich, auch. Und wir haben eine neue Kamera ausprobiert. Wenn ihr demnächst nochmal Videos darüber seht, bin ich zufrieden. Weil auf euer Feedback können wir nicht warten, dann kann ich die nicht mehr zurückschicken. In diesem Sinne, Scandi Tour 2. Jetzt wird es wieder laut, die Bauern kommen. Ihr abonniert in der Zeit, wir sehen uns morgen wieder um 18 Uhr.